Zu der großen Familie der Kadabren gehört auch das Zebra. Doch lediglich bei seinem Vetter, dem Abracadabra, wird der Nachname noch mitgesprochen. Der dritte im Bunde ist das Bebra. Jedoch gilt es seit langem als ausgestorben. Nur ein verschrobener Eisenbahnknotenpunkt erinnert noch daran, dass das zottige Kadabra in der Jungsteinzeit ganz Hessen besiedelte. Geblieben ist uns aus der großen Familie also nur das Zebra. Wenn man so will, handelt es sich dabei um ein ganz normales Pony wie du und ich. Wäre da nicht das auffällige Streifenmuster im Fell? Neben Hahnentritt und Pepita ist dieses Muster wohl das weitest verbreitete auf der Welt. Dummerweise ist der Afrikaner insgesamt nicht sehr geschäftstüchtig und so treibt auch das Zebra keine Lizenzgebühren ein für die Überlassung seines Gebrauchsmusters. Was hätten sich die afrikanischen Hottemäxe schon den Arsch voll verdienen können, allein an deutschen Fußgängerfurten. Doch so lassen sie sich immer noch am Sambesi denselbigen von Simba aufreißen. Betrachtet man dagegen den Trakehner oder den Hannoveraner in ihrer schlichten Pelle, was haben die Jungs doch alles auf sich gemacht? Teilnahme an Springturnieren und Galopprennen, schmackhafte Grillkrakauer oder gar die Aufstellung zum Kanzlerkandidaten der SPD. Welches Zebra hat es dagegen geschafft, meinetwegen auch nur für die Freidemokraten von Swaziland aufgestellt zu werden? Bis mittags im Schlafanzug in der Savanne rummümmeln, ja, das würde uns Deutschen sicher auch gefallen. Und wenn die Grasnarbe abgenagt ist, beim Weltwährungsfonds anrufen. Sicher, das ist ein feines Leben. Doch im Gegensatz zum Zebra verzehren wir im Alter unsere Rente und werden nicht von Löwen aufgefressen. Das ist die Schattenseite des faulen Rumschlawinern. Mich wundert es jedenfalls nicht, liebe Zuhörer, dass Abra und Bebra längst ausgerottet sind. Denn für Taugenichtse mit witzigen Fellzeichnungen ist bei uns kein Platz. Wenn erst die Neger in ihren Staaten dahinter kommen, wie der Hase läuft, ja, dann dürfte es für den Klepper mit dem Testbild auf der Gruppe auch miserabel aussehen.